Ja, und so sehen wir es jetzt 10 Wochen. Wir sind jetzt mal im Wald unterwegs. Den Weg hierher über die Straße fand er richtig blöd mit den ganzen Autos. Fand er gar nicht so toll. Jetzt sind wir auch nur hier am Wald. Ja, am Waldanfang, am Waldrand. Ja, Schatzemann. Ja. Das ist natürlich alles noch neu. Und wenn wir jetzt hier in 10 Metern in den Wald gehen, ist auch okay. Solange er seinen Spaß hat, sich ein bisschen umguckt, ein bisschen lockerer wird, ist das alles in Ordnung. Wenn er mich mal anguckt, dann gibt es auch ein Leckerli. Ja, so tasten wir uns so langsam ans Gassi gehen ran, ne, Großer?